Hallo, meine lieben Zuschauer, und herzlich willkommen auf diesem wunderschönen Kanal. Wir haben heute was zum Totlachen. Ich habe für euch 12 Zeitungsfails ausgesucht und ich verspreche euch, dass ich euch den heutigen Tag einen Lachen ins Gesicht zaubern werde. Ihr könnt diesen Kanal kostenlos abonnieren und mir sagen, welche Zeitungsfails dir am meisten gefallen hat. Und ich würde sagen, legen wir los nach dem Intro. Und zuallererst haben wir hier ein Bild, und zwar Justin auf alle Kanäle. In der Halbzeit des Super Bowls ist Justin Bieber, der Top-Act, eine gute Gelegenheit für ihn, sein neues Album zu promoten. Und Leute, ja, Justin Bieber hat immer mehr Ähnlichkeit mit Justin Timberlake. Ich meine, wie sie nicht draufkommen, dass das nicht Justin Bieber ist, das verstehe ich nicht. Und der nächste Zeitungsfail: So kann der Partner ein Jahr lang jeden Tag einen Steifen herausholen und einen Liebesbotschaft lesen. Ja, einen Jahr, jeden Tag einen Steifen holen, indem er Liebesbotschaften liest. Es gibt schon komische Fetische. Der nächste, dickes Lob aus Kalifornien für Würzburg-Mediziner. Experten der Uniklinik legen die Qualitätslatte bei Penisprothesen höher. Auf jeden Fall muss die Qualitätslatte sehr hoch sein bei einer Penisprothese. Wie wird die Qualität geprüft? Durch Standfestigkeit. So ist es, meine lieben Zuschauer. Die Standfestigkeit ist die Qualitätsmerkmal. Steht da? Nice. Fällt er? Flop. Nächsten Bild. In Herrscherdorf Sportverein spielen die Frauen eine große Rolle. Ja, diese schönen Frauen. Politisch korrekt hieß es dann Transgender. Also bitte. We had non-stop sex. Dann ein Bild von George Clooney und, ja, ich glaube, seinen Hund. Das ist neu. Nespresso liebte dem Fall nicht so fest. Nächstes Bild, die War Zeitung. Was soll ich dazu sagen, Bruder? Was, Bruder? Was soll ich sagen, Bruder? Für die Leute, die nicht wissen, was War heißt, googelt das am besten selber. Ich werde es hier nicht... Aber schönes Bild, muss ich dazu sagen. Jeder so wie er mag. Und auf einem Zeitungsartikel steht drauf, More Dead Cats Found. Also mehr Katzen, mehr tote Katze gefunden. Und was ist auf dem Bild nebendran zu sehen? Ja, einen Typ, der grilliert. Da hat man sie gefunden. Damit kein Spaß, aber ist lustig. Ja, gerade ein Grillbild neben die tote gefundene Katze Artikel. Was machen die Leute in der Redaktion? Ich meine, das ist bestimmt mit Absicht gemacht. Ich kann's mir nicht vorstellen. Nächsten Artikel. Ja, wer kennt die Zeitschrift Penis nicht? Ich meine, ich lese die jeden Tag, bevor ich schlafen gehe. Die Penis-Zeitschrift. Eine geile Zeitschrift für jüngere Mamis. Keine Ahnung, was es heißen soll. Panis, Paenis, Poenis, keine Ahnung. Wir belassen das bei Penis. Und wer von euch Bock hat, gibt es 100 Gramm frisch gekacktes. 100 Gramm frisch gekacktes für 39 Cent. Ein Schnäppchen, würde ich dazu sagen. Ich würde zuschlagen. Und der war zu viel. Man möchte Blähung verschwinden lassen und saugt sich den Darm aus dem Körper. Ja, Mann, wer kennt's nicht? Ein Furz sitzt quer. Da hilft wirklich nur der Staubsauger, Leute. Für die jüngere Zuschauer, macht das bloß nicht, ne? Auf jeden Fall, macht das nicht, macht das nicht. Lasst das einfach. Mein Lieblingszeitungsfail, da habe ich mich so verpisst von Lachen. Das ist ein Zeitungsartikel, wo Sendungen aufgelistet werden, um welche Zeit was läuft. Und dann bei Pro7 am 15:15 Uhr The Big Meat Theory und am 15:35 Uhr How I Bang Your Mother. Wer kennt die Sendung nicht? How I Bang Your Mother. Die Serie einfach genial. Das ist die Serie, wo Sheldon die Mutter von Ted bangt und dann sich herausstellt, dass Robin den armen Leonard doch nicht liebt und am Schluss sich alle wiederfinden und sich einen Bang Gang auf den Parkett legen. Ja. Beste Sitcom ever. Pro 7, 15:35 Uhr, How I Bang Your Mother. Und Leute, das war's. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Dieses Video hat mir unfassbar Spaß gemacht zu drehen. Leute, es wäre von euch einfach korrekt, wenn ihr das Video mit euren Freunden teilt und einen kostenlos Abo da bei mir lässt. Denn bald habe ich die 500 Abos geknackt und es würde mich freuen, wenn du das Video likest, wenn du wenigstens einmal gelacht hast. Und sonst sehen wir uns nächste Woche wieder. Ihr könnt auch live auf meinen Twitch-Kanal gehen. Da streame ich regelmäßig. Ja, COD. Ich wünsche euch einen wunderschönen Tag. Haut rein, Leute. Tschüss zusammen.